Er ließ er sich reine taufen, dass der Mensch reine sieh. Do ließ er sich nie verkaufen, dass wir eigen wurden, frieh. Anders wehren wir verlor, wohl dir sperrklus und der Dorn. Weh dir heiden, das ist dir Zorn. O er den Tiefel, du geschande, dass nie Kaiser was gestreit. Doch vor er, Herr, wiederse Lande, doch ob sich der Juden leid. Dass er, Herr, Gott brach und dass man ihn sieht, lebendig stach. Denn er ganz schlug und er stach. Juden, Christen und Heiden, jenend, das dir ihn erbesieh. Gott soll uns sehr recht bescheiden, dürde seine Namen trieh. All die Welt, die strittet her, wer sind an der Rechten ger. Recht ist das ober uns wehr.